Sie fahren einen Wagen des weltweit geschätzten Stuttgarter Autoherstellers und möchten, dass Ihr Premium-Pkw bei Wartungen und Reparaturen in den besten Händen ist? Dann ist unsere Mercedes-Fachwerkstatt in Frankfurt für Sie genau die richtige Adresse. Unsere speziell geschulten Mitarbeiter kümmern sich mit großer Sorgfalt um alle Ihre Anliegen, damit sich Ihr Fahrzeug immer in einem absoluten Top-Zustand befindet. Als Mercedes-Vertragswerkstatt verwenden wir selbstverständlich nur zugelassene und zertifizierte Originalersatzteile, auf deren Qualität Sie sich verlassen können.